Erstmal muss ich mich regenerieren. Du Wurm stinkst zwar nach Zigaretten, aber was soll's? Hä? Warum? Bist du nicht tot? Immer bin ich es, der vom Leben in den Arsch gefickt wird. Ohne zu jammern ertrage ich alles. Und trotzdem hatte ich noch kein einziges Mal Mathe in der Hand!